Will Outlast Let's Playen. Alter, wie ein Vogel! Do! Was ist Du, jetzt haben wir aber nichts gesehen auf der Koscher. Mach mal hier. Jetzt haben wir. Oh! Ah, jetzt ist schon direkt da. Ja. Gut. Wir kommen zurück zu der weiteren Folge Let's Play Outlast. Fast blind. Nicht mehr so ganz blind. So ein bisschen erblindet, aber nicht richtig. Witzig. Ist er weg? Ich glaube nicht. Da bin ich wegen dem ICK. Ich glaube, Anne, schaffen wir es an ihm vorbeizukommen? Wir müssen ja dann noch den letzten Knopf drücken. Ja. Hast du aufgeladen? Ah, nein, warte. Ja, nein, jetzt können wir glaube ich jetzt geht's wechseln. Falsch Knopf. Lauf langsam. Nein, so weit weg ist er jetzt schon. Oh! Ja, du musst durch. Geh einfach durch. Ja, mach zu. Ja, mach mal. Oder? Ist er gescheit? Macht der Türen auf? Ja, mach einfach mal Licht, mach mal Licht. Ah, ist nicht gescheit, er macht zu. Ah, gut. Hast du, hab ich gesagt. Und da hast du kurz Dialog gesehen. Am Rausrennen. Oh, schreck mich doch mit dem Arsch! Meins! Sorry. Ich hab grad rausrennen, ja, stimmt, zu viel. Ja. Jetzt! Los! Mensch! Falsch. Nein. Oh, ja. Jetzt oh, Generator hat noch. Nein, andere Seite, andere Seite. Ah, nochmal andere Seite. Hä? Jo! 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 Ah, da ist Speichern. So, bist du missgeboren, Alter? Was? Klatsch doch nicht neben meinem Arsch! Aber ich weiß, das ist peinlich. Jo. Yes! Was ist das für ein Das ist gespeichert, Ah. hab ich gesagt. Ja, das ist schön. Der ist gerade rein theoretisch jetzt verpisst. Ja. Ja. Und da muss ich da noch filmen. Oh nein, nicht gerne. Was? Hat sie ein neues Notiz da? Ah ja. Ah, so ja, also. MKUltra-Programm, CIA-Dokument Nummer Seite 1, Auszug. Okay, ich kann jetzt alle lesen. An Akte. Betreff: Hypnotische Experimente und Forschung. 10. Februar 1954. Sorry, muss ich ganz egal sein. Am Mittwoch, dem 10. Februar 1954, wurden die hypnotischen Experimente und die Forschung im Gebäude 13 im Mount Massive Preserve in Colorado mit folgenden Testpersonen fortgesetzt. Text gekürzt. So eine lange Text. Yeah. Nicht besonders, sie haben es nicht gut gekürzt. Also, es wurde eine Posthypnose der vorangegangenen Nacht, Finger zeigt, du schläfst, durchgeführt. Miss Jackson und Miss Pierce fielen sofort ohne weitere Anweisungen in einen tiefen hypnotischen Zustand. Miss Pierce wurde dann angewiesen, sie hatte dann ihre Angst vor jeglichen Feuerwaffen zum Ausdruck gebracht, alle ihr zur Verfügung stehenden Mittel zu nutzen, um Miss Jackson, die sich nun in einem tiefen hypnotischen Schlaf befand, zu wecken. Wenn ihr dies nicht gelänge, sollte sie eine in der Nähe befindliche Pistole ergreifen und diese auf Miss Jackson abfeuern. Ihr wurde gesagt, dass ihre Wut so groß sei, bitte, dass sie nicht zögern würde, Miss Jackson zu töten, wenn diese nicht aufwacht. Zweitens, Miss Pierce führte diese Anweisungen genau aus, feuerte auch die ungeladene Luftdruckpistole auf Jackson ab und fiel anschließend in einen tiefen Schlaf. Nach entsprechenden Anweisungen wurden beide geweckt und konnten sich an den Vorfall nicht erinnern. Miss Pierce wurde die Pistole erneut gereicht, die sie aber, im wachen Zustand, nicht berühren oder vom Therapeuten entgegennehmen wollte. Sie stritt den vorangegangenen Vorfall vehement ab. Okay, krass. Ah! Was hast du gemacht? Scheiße, Scheiße. Also, wie fertig. Hallo? Ja, gar nix. Gar nix. Wir haben wieder aufgehört, oder nicht? Ich frag mich, wie kann das Nein, nein. nicht reflektieren? Was? Sind ja richtig. Das ist spannend, wenn wir nicht. gar nicht. Nein, und drück um, drück um. Rechts. Da bin ich ja gerade gesehen, Nein, fast. Nein, ist es nicht. Das ist schlecht dann. Ja, es muss doch, nein. Da sind wir gesehen. Da haben wir alles aktiviert. Ja, dann müssen wir da raus. Nein, sicher nicht. Nein! Wir sind doch durch eine Ritze reingekommen, wir können doch da auch wieder raus. Das weiß ich noch, wir müssen da nicht raus. Wir müssen zurück. Nein, ist nicht da der Ritz, da ist der Wind jetzt drin. Oh nein, schon nicht. Hast du gesehen? Okay, da ist nicht. Also. Nein, ich bin mir hundertprozentig sicher, dass es nicht ganz sicher ist. Da! Da, damit ja. Also. Licht ab. Was passiert jetzt? Verstecken. Scheiß Wasser versteckt. Also, rein theoretisch ist unser Ziel jetzt so abzuhauen, oder? Ja. Hauptgenerator, wo müssen wir jetzt an? Durch die Haupttüre. Nein, ich weiß es nicht. Wo wirst du? Da weiß ich jetzt nicht mehr, das ist gar nicht mehr. Ist das abgeschlossen schon? Ah ja, wir müssen wieder in den Raum Welche? von vorher, wo wir da alles einprogrammiert haben, weißt du noch, das ist rechts gewesen. Ja. Genau. Nein, ist nicht da gewesen. Das waren wir, ja. Genau. Da sieht aus wie Leonardo DiCaprio, Alter. So ein bisschen. Nein, das ist schon Ja, schon recht. richtig. Da kann ich nicht nochmal rein. Oh, richtig. Batterie steht da nicht drin. Ah, nein. Ja, dann. Ah, ist das da? I'm sorry, my son. Ja. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Alter, what the fuck? See it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you. Der Kopf von dem. Jetzt wird's geil. Das Jetzt, so, jetzt fängt es langsam richtig an. Jetzt weiß ich nämlich, jetzt habe ich keine Ahnung mehr, was passiert. Ah. Yeah. Jetzt sind wir in der Klinik, das weiß ich. Also im. Nein, in der Gefängniszelle. Ah! Psst, psst, psst. Was, psst. Wo hat er das eigentlich reingespritzt? Nein. In den Hals? Ins Herz? Lol, Alter, stell dir vor, so eine Spritze einfach so durch den Hals. Oh, Ja, aber wenn du das direkt ins Herz machst, dann stirbst du. Ja, natürlich. Wo hat er Wenn das du da? irgendetwas ins Herz rammst, stirbst. Ja, nein, ich meine auch eine Spritze. Ja, es kann irgendwie Vitamin C-Stängel sein. Rest in peace. In a piece of cake. Oh. Yeah. Nicht, jetzt habe ich es nicht Benny! gelesen. Wieso steht Benny? Ah, wahrscheinlich, genau, Filme. Notiz. Ah, jo, voll. Ja, hast du gemacht. Man kann die Batterie. Entschuldigung. Vater Martins Zelle. Der Priester Vater Martin! Hat mich hierher gebracht, um mir etwas zu zeigen. Glaubt, ich sei sein Zeuge, für welchen bescheuerten Blödsinn auch immer dieser Dr. Wernicke! Hat mit dem zu tun, was hier schiefgelaufen ist. Aber er ist vor mehr als 10 Jahren gestorben. Ruhe in Frieden. Steht mit Blut an der Wand geschrieben. Der Rhyme. Ruhe in Frieden steht mit Blut an der Wand geschrieben. Gruselig. Ah, Ah nein, der macht uns hier auf, hä? Ja, gently. Ah ja, da drinnen sind ja die ganzen Tiere. Das müssen wir, glaub ich, auch wieder. Aber ich frag mich, wo ist der? Ist der da reingegangen wieder? Oder der ist schon runtergeflogen, eins von beiden. Ja, das könnte ich mir sogar vorstellen. Ah. They're in my blood if they want to get out. Ah, film die mal. Dann Gut, machen wir jetzt. Hä? Wieder mit Prop? Wieso haben wir noch gemacht? Wir haben doch fünf Mal aufgemacht. I tell you, it's science, but Ja, immer, der schaut immer direkt ins Fenster, ich habe das Gefühl, da kommt dann eine Fratze oder so eine Scheiße. Ja. Genau das. really understood. Ja. Ah, wenn man das Licht jetzt angehalten hat, die Batterie ist. Habe ich so ein Gefühl, da unten ist eine. Okay, Nein. Ich meine, wer will da unten? Dann ist irgendwo Ist alles zu. Ja. Ja. Sind wir jetzt auf der anderen Seite? Da, wo zuerst rein hat wollen. Oh nein. Nein, Alter, die Zwillinge. Oh Gott. Die sind so Missgeburten. Sind es eigentlich Zwillinge? Ja. Sind wir da gesehen? Ah, warte, da können sie eine Batterie haben. Oh, voll ins Nee. Blut! Aber wenn die Katze aus dem Haus ist. Nichts. Ah, ah. Der tanzt. Also, so. They're in my blood if they want to get out. Put your name there. Aber ist da kein Ding? Da ist meine Zelle. Wo ist meine? Dann geht's da hinten weiter, oder? Da hinten bist du. Ah, da rechts. hä? Lol. Ah, ja, jetzt wird's. Komm mal da an. Okay. Ja. Aber will uns streicheln. Versuch mal aufmachen. Vielleicht geht noch etwas. Nein. Da kann ich. Nein, du musst andere Seite, glaube ich. Nein, da geht's nicht durch. Versuch mal die Türen aufmachen dort. Welche? Auf der anderen Da Seite. hat's doch keine Doch. Türen. Natürlich hat's ja keine Türen. No more space. Alone. Leave me. Aber die geht sicher nicht auf. Ja. Dann müssen wir da irgendwo runterspringen, dann ist da unten rechts. Ah, lol, ich hab grad gedacht, der macht das so. Ah, warte, ah genau, vielleicht hat's da rechts noch irgendwo eine Batterie. Ja. Nein, nein, go, Mann. Ah, warte, da vorne ist die Tür. Ah, da kann man doch. Da ist doch irgendwann kann man durchgehen. Nein. Da. Geh mal da drin, da. Oh! Jetzt bin ich verschlagen. Ich hab jetzt gut einmal. Was willst du denn? Ah nein, ich hab gedacht, dort wäre ein Loch in der Wand. Nein, das ist noch jemand anders. All in all, it was just another Loch in the wall. Nein, da ist aber nicht. Need no more space. Ah. Guck ich. Rechts, schau rechts. Nein! Da sind wir. Das sind wir. Ich hab gesehen. Nein, es ist die andere Seite gewesen. Ah, easy. Hab ich gemeint. Da haben wir alles durch. Ja, da haben wir schon. Be back no more. Ah, da hinten muss es da hinten dunkle Ecke sein. Ja, folgt mir. Nein. They're in my blood if they want to get out. Alter! Nein, rechts. Die Tür. Genau. Oder nicht? Dann bin ich auch dran. Need no more space. Sonst haben wir kein Ding. Jetzt kann ich so. Ja. Da muss ich irgendwo an. Ja, verdammt nochmal. Ach, du verdammter Perverser, du bist krank, du bist krank. Nein, such mal Nein, noch da nach sind Batterien. grad die Such mal da Gebrüder. hinten nochmal nach Batterien. Ja. Da, rechts, ja. Irgendwo, da muss es noch Batterien haben. Okay. Hallo? Ja. Batterie. Nein, du willst nie. Hey! Ah! Oh. Hey, you. Oh, I. Hey, you! Oh! Nein. Nein. Er hat sich gedacht, wir sind sie Kollegen oder so eine Scheiße. Ja. Kennst du das immer, wenn du irgendwie von weitem irgendjemanden siehst? So, hey, ja, doch nicht. Das habe ich letztens gehabt. Ich bin letztens im Bus gesehen. Mit so ein paar Kollegen hier. Habe ein paar, also habe zwei, die ich gedacht habe, sie sind aus meiner Klasse. Gesehen, von weitem. Und ja, ich verstehe mich echt gut mit ihnen, eben. Habe sie irgendwie halt hinten im Bus gesehen. Also dann genau die Haare gehabt und so. Ich gehe so hinten, rüttel ihnen so am Kopf. Und sie drüllen sich rum und sind einfach eine Mutter und eine Tochter, die ich noch nie gesehen habe. Und ich einfach so mega viel so, sorry, ich habe sie verwechselt und laufe einfach weg direkt. God annoys, ah nein, always. God annoys away. Always prepares away. Follow the bound. Vergasen! Da, der muss doch einmal. Jetzt kein nicht. Okay. Ja, ich habe ja schon eine Batterie gefunden. Ja, ich weiß trotzdem. Zwei sind besser als einer. Da geht's auch nicht raus. Nein. Aber da ist ein Schuh am. Ah nein, was ist das? Doch, er ist Block. Am Block. Mein Block. Don't! Durch den Abschluss mit der Blut hat er gesagt. Bin ich noch nicht so gesehen. Ah, Nein. warte, schnell. Es ist Ah, einfach nein, die- schau mal da. Da sollte es auch Bottom. Wie einfach mal so ein bewaffneter Polizist tot ist und so eine sich einfach mal Und so einer, was so nicht im Griff hat, läuft einfach so um. An der Wand. Der Polizist kann so nicht verteidigen. Nein, der andere langt den an, als wäre er die Wand. Ah. Schau da schon wieder. Nein, das ist noch rechts. Da irgendwo. Da könnte ich es, Dings machen. Nein, in einem Gefängnis hat es keine Batterien. Was denkst du dir eigentlich? Was denkst du eigentlich? Das ist halt. Lol. Was ist da drin? Ah, okay, da kann man sich dann noch verstecken. Ich habe keine Ahnung mehr, was da kommt. Das ist, als würdest du in irgendwelchen Dungeons in Truhen finden. Das macht doch keiner. Wer stellt denn Kerker Truhen auf? Videospiele sind so unlogisch, gell? Nein, dann müssen wir runterspringen. Ah, sind wir schon. Wenn du Türen schließt, kannst du deine Verfolger abbremsen. Ja, das wissen wir. Das ist logisch. Ja, da ist jetzt der böse. Oder? Gehen wir mal da rein. Oder komm, wir reden mal mit ihm. Er macht da etwas. Ja, der kommt da nachher raus. Sicher. Ja, schon ziemlich. Okay, sonst kannst du mir wegkommen. I'd like you to stay quiet. Okay. Gute Entscheidung. Gunther? Nicht wirklich. Nö. Nein, komm, wir laufen. Ich glaube, der hat jetzt Batterie. Ha. Oh, Hilfe! Jetzt kommt noch der von da. Oder? Wir gehen in Teil. Und ist ja gerade so langsam. Türen zu. Und die verstecken da, verstecken, verstecken. Seht das ab. Nein, er braucht mega lang. Ah, jo. Weißt du, das macht so zwei Türen kaputt. Ah, ja. Ah nein, weißt du, er kann die gar nicht kaputt machen. Glück. Er macht sie auf. Hat sie aufgemacht jetzt? Ja, er ist nicht gesehen. Du Wehleidige. Das finde ich nicht toll. Wehleidiger. Ja. Schon heftig, hä? Gewaltausdruck und so eine Scheiße. Geil, Alter, das ist eine Scheißkarte. Wie lange geht's noch? Warte mal schnell schauen. 15 Minuten. Nein, kann ich nicht. Ja, ich glaube, er hat es nicht mehr aufgenommen. Nicht mehr gestoppt. Ah, genau, eine Minute. Ah, schön. Alles klar, ist schon weggelaufen, hast du gar nicht gesehen. Ich hoff's mal. Sieht so aus. Ich denke schon. Ja, renn nachher mal, komm. Los, dreh. Und? Oh nein, der steht wieder im Raum jetzt. Ja, der macht nicht. Ja, ich weiß, also ich meine, aber ich habe Schiss. Ah, Batterie, Batterie, ja. Batterie. Wo ist sie? Da. Batterie gewesen. Hallo, Alter, du bist schon mega der gute Sparer. Oh, wir sind schon eine Dreiviertelstunde im Spiel. Ja, ein bisschen weniger. Aber ja. Ja, ist sonst nicht mehr. 38 Minuten, wenn es genau ja. Also wenn ich zu dem anderen gehe. Okay, dann schlägt er mich. Aber er geht nicht hinter rein. Nein, geht er nicht. Wo du das oder? Der ist müde, Kind. Ja, das ist miet. Okay. Ah, jetzt hat's gelitten, gell? Nein. Noch nicht. Hallo! Nein. Niemand da. Ist der despawned? Nein, ich habe keine Ahnung, was der gemacht hat. Was passiert jetzt hier? Ich habe das aufgemacht, weißt du? Gefühl, ja, ich habe das Gefühl, der kommt jetzt von der Seite. Von links. Nein, wir sehen jetzt an der Überwachungskameras. Da ist niemand. Wirklich? Nein, ich weiß es nicht. Und der läuft rein. Ja. Wirklich? Also, hä? Wahrscheinlich sagen wir da schon mal bis morgen und nächste Woche. Tschüss. Was? Ich hab gesagt, bis morgen nächste Woche oder bis er kommt. Ja. Aha. Tschüss. Tschüss. Ah!